Die Edda. Das erste Odinsbeispiel. Dem Wort eines Mädchens soll keiner trauen, auch dem einer Frau nicht, denn auf wirbelndem Rad ward erschaffen ihr Herz und Unbestand in die Seele gelegt. Dem brechenden Bogen, der lodernden Lohe, maulklaffendem Wolfe und krächzender Krähe, dem grunzenden Schweine, dem Baum ohne Wurzeln, der wachsenden Woge, dem kochenden Kessel, dem fliegenden Wurfspieß, der stürzenden Welle, einnichtigem Eise, der ringelnden Schlange, Bettgeflüster des Mädchens, gebrochenem Schwerte, dem Spiel eines Bären, dem Kind eines Königs, dem kranken Kalb, eigenmächtigem Knechte, dem Schmeicheln der Zauberin, dem eben Gefallenen, dem Acker zu früh besät, soll man nicht trauen. Auch nicht dem Sohn zu schnell. Wetter waltet über den Acker, über den Sohn sein Eigensinn. Unverlässlich sind beide. Dem Mörder des Bruders treff man am Weg ihn, dem Hause erst halb verbrannt, feilschnellem Pferde. Wenn's nur ein Bein bricht, weiß es nicht weiter. Keiner sei treuherzig genug, all dem zu trauen. So fährt man mit solchen Frauen, die falsch sind, wie man mit schlecht beschlagenem Pferde fährt übers Glatteis. Mutwillig ist's noch und ungezähmt, zählt erst 2 Jahre. Oder wie wenn man im wilden Wind in einem Boot ohne Steuer fährt. Oder ein Lama lenken sollt, ein Rentier an Bergen voll schmelzendem Schnee. Offen spreche ich's jetzt aus und unparteiisch. Treulos sind auch die Männer zu Frauen. Am schönsten reden wir dann, wenn wir am falschesten denken. Denn das verführt auch besonnene Frauen. Schön soll reden, Geschenke bieten, wer die Liebe der Frau will. Loben den Leib, der strahlend schön. Der bekommt sie, der schmeichelt. Keiner soll dem anderen je vorwerfen die Liebe. Oft fesselt den Klugen, was Tore nicht fesselt, ein reizender Anblick. Nicht soll einer vorwerfen dem anderen das, was manchem Manne geschieht. Macht doch die mächtige Liebe die Menschen aus Klugen zu Toren. Der eigene Sinn nur weiß, was einem am Herzen liegt. Er kennt sich allein im Gemüt aus. Kein Leiden ist jedem Verständigen leider, als Freude zu haben an gar nichts. Das merkte ich, als ich im Röhricht saß, mir Wonne erhoffte, wie Leib und Leben war mir das Mädchen lieb, und dennoch, ich bekam sie nicht. Billings Mädchen fand ich im Bett, die strahlende, schlafend. Fürstenfreuden schienen mir schal, wenn ich sie nicht besitzen sollte. Gen Abend, Odin, sollst wiederkommen, wenn du dein Mädchen haben willst, doch merke dir, alles geht schief, wenn nicht wir beide ganz allein von unserem Fehltritt wissen. Da kehrte ich zurück, gedachte zu lieben, ließ fahren die Vorsicht, dachte nur das, ich würde erlangen all ihre Liebe und Lust. Doch als ich dann kam, da stand eine Kriegerschar, wacker auf Wache, mit brennenden Fackeln, geschwungenen Knüppeln, ward mir der Weg zur Liebe gewiesen. Jedoch gen Morgen, als ich dann wiederkam, war zwar eingeschlafen die Schar, da fand ich einzig allein eine Hündin aufs Bett meiner reizenden Liebsten gebunden. Manch gutes Mädchen forscht man genauer, ist falsch zu dem Manne. Damals erfuhr ich es, als die Beschlagene ich zu verbotener Lust verlockte, die Schlaue, sie tat mir jeglichen Schimpf an, und dennoch, ich bekam sie nicht.